Officier, sous-officier supérieur, sous-officier, soldat, chers membres du 25. Am 5. November 2019 sprach ich am gleichen Ort zu Ihnen über die Mobilmachung von 1939. Ein Ereignis, welches 90 Jahre vor unserem Wiederholungskurs 2019 stattfand. Im März 2020, genau 4 Monate nach Beendigung unseres Dienstes, kündigte der Bundesrat die größte Mobilmachung seit 1939 an. Dies, um einen Gegner entgegenzutreten, mit dem niemand gerechnet hatte und der uns, wie wir leider feststellen müssen, weiterhin täglich bedroht. Nicht nur in gesundheitlicher, sondern immer mehr auch in persönlicher, wirtschaftlicher, gesellschaftlicher und kultureller Hinsicht. Hätte ich Ihnen im vergangenen Jahre erzählt, dass es auch in der heutigen Zeit immer die unwahrscheinliche Möglichkeit gäbe, dass Ereignisse zu einer Mobilmachung der Armee führen können, hätten Sie mich bestenfalls als Unheilspropheten, schlimmstenfalls als Verrückten bezeichnet. Und doch. En lisant le livre Opération Serval du général de brigade Barrera, qui fait le récit de l'opération française au Mali, une anecdote m'a particulièrement marqué. Laissez-moi vous la raconter. Lors d'une de ces tournées d'inspection, un soldat lui a posé en substance la question suivante. Général, pensez-vous qu'un jour nous serons déployés ? Le général lui répondit en ces termes, je n'en sais rien. Mais ce dont je suis sûr, c'est que ce monde est de plus en plus dangereux et instable. Et que, en cas d'alerte, il faudra être prêt immédiatement, car il sera trop tard pour s'entraîner. Il ajoute encore, apprenez votre métier. Nous ne savons pas de quoi l'avenir sera fait. Je ne sais pas quand, ni où, mais il faudra être prêt. Dieses Jahr war und ist für uns alle etwas Besonderes. Das Jahr 2020 wird wohl sehr lange oder für immer in unserer aller Erinnerung bleiben. Der Kampf, der wir begonnen haben, ist leider noch lange nicht zu Ende. Dieses Jahr hat uns gezeigt, dass Wohlstand und Gesundheit, die wir oft als selbstverständlich voraussetzen, kurzfristig und auf lange Sicht verändert werden können. Damit wir uns sowohl gegenseitig als auch selber schützen können, haben ihre Kompaniekommandanten Schutzkonzepte erarbeitet, die sie strikt befolgen müssen. Bleiben Sie gesund. Bleiben wir alle gesund. Dies ist der erste Auftrag, welchen wir in diesem Jahr zu erfüllen haben. Vous pouvez vous l'imaginer. Un service dans des conditions comme nous le connaissons actuellement n'est pas une mince affaire. Aucune école, aucune formation ne nous prépare à le vivre. Il nous faudra donc apprendre à composer avec de nouvelles restrictions, de nouvelles interdictions et parfois aussi de l'incompréhension. Nous ne pourrons pas comprendre toujours tout de suite pourquoi cette décision-ci ou celle-là a été prise, mais il faudra l'accepter et surtout
restez calme. Wie Sie bemerkt haben werden, ist die Situation, in der wir leben, höchst instabil und volatil. Jeder Tag bringt wieder neue Nachrichten, die von den Kadern analysiert und berücksichtigt werden müssen. Diese Volatilität führt dazu, dass Entscheidungen und Veränderungen in einem höheren Tempo erfolgen, als wir dies im Militär bisher gewöhnt sind. Dieses anhaltend hohe Tempo des Wandels ist jedoch notwendig, um sicherzustellen, dass wir die Situation immer gut im Auge haben und im Griff behalten. Dies bringt natürlich auch mehr Herausforderungen mit sich. Es erfordert daher eine größere Flexibilität auf allen Stufen, denn sonst können wir mit dem rasanten Tempo nicht mithalten. Und wir werden Sklaven der Lage, anstatt sie zu meistern. Bleiben wir also flexibel. Pendant un certain temps, aucun cours de répétition n'a eu lieu. Nous sommes parmi les premiers à devoir faire service. Nous explorons les voies pour les autres. J'ai beaucoup parlé jusqu'à présent de difficultés, de restrictions. Ne les voyons pas négativement. Prenons-les comme des défis qui nous pousseront à sortir de notre zone de confort et surtout à trouver de nouvelles solutions pour réussir quand même à remplir la mission qui nous aura été donnée. Soyons créatifs. Cherchons des solutions innovantes pour surmonter ces aléas. Pensons en dehors de la boîte, tout en n'enfreignant jamais les règles de sécurité ou les lois auxquelles nous sommes soumis. Dieses Jahr werden wir keine Benutzer haben. Wir werden uns daher auf unsere Metier konzentrieren und unsere Fachwissen verbessern können. Nehmen wir uns die Zeit, die richtigen Abläufe und Prozesse zu lernen oder wieder erzulangen. Nur weil wir keine Benutzer haben, heißt das nicht, dass wir keine Besucher haben werden. In der zweiten Woche des Kurses werden wir Besuche oder Verpflichtungen haben. Aufgrund der Gesundheitssituation beschloss ich, das WEKRA-Programm nicht noch weiter zu überfrachten. Wir werden also Zeit haben, die Ausbildung gründlich und stets unter Einhaltung der Schutzkonzepte durchzuführen. Meine Erwartung an Sie: Seien Sie weder nachlässig noch unvorsichtig. Seien Sie professionell. Arbeiten Sie hart. Wenn die Bevölkerung uns braucht, wird es zu spät sein, um zu trainieren. Wir werden keine andere Wahl haben, als erfolgreich zu sein. Ich weiß, dass ich auf Sie zählen kann. Ich wünsche uns allen einen abwechslungsreichen, intensiven und vor allem unfallfreien Wiederholungskurs. Ich freue mich, Sie auf dem Feld wiederzusehen zu dürfen. In diesem Sinne danke ich Ihnen bereits jetzt für Ihren Einsatz zugunsten unseres Bataillons, das Akrobat 25, zugunsten unserer Armee und schließlich zugunsten der Sicherheit unseres Landes und der Sicherheit unserer Liebsten zu Hause. Bleiben Sie GGFK. Gesund, gelassen, flexibel und kreativ. Restez SCFC. Sain, calme, flexible et kreativ. Es folgt nun das Spiel der Nationalhymne
und das abmelden. Spiel Nationalhymne.